Okay, wir müssen schauen, da sind ein paar Zombie-Pigmen in unserer Real-Life-Welt. Und in unserer Oberflächenwelt. What the fuck, was reden wir gerade? Hallo und herzlich willkommen. Endlich wieder nach langer Zeit, nämlich 2 Wochen anstatt Ohne einer, Maxi. wieder ohne Maxi, weil er ist leider krank. Am Wochenende ist er jetzt krank. Geil. So ein Scheißgefühl. Egal, wir haben Ma! 18 Grad gehabt. Es ist warm gewesen. Fast wie im Frühling. Es ist Wahnsinn. Ja. Ich glaube, sogar wärmer wie bei uns im Sommer. Wir sind relativ flach in Temperatur. Im Winter unterste ist vielleicht so 5 Grad. Hey, kommst du auf den Server? 20, nein, irgendwie nicht. Das verbindet nicht. Ja. Nein. I miss Adam. Keine Ahnung, wer das ist, aber das ist sicher ein cooler Typ, wenn er ihn vermisst. Hey, ich bin gerade wieder da. God for Dammy. God for Dammy again. God for Dummy noch einmal. Ah. Hey, weißt du was? Was? Wahrscheinlich nochmal heißt. Nochmal oder normal? Nochmal. Was? Yet time. Jetzt? Ja, stimmt. Also wahrscheinlich mach schnell eine Aufnahmestopp, die kann ich schauen, was nicht mit was. What's wrong with the server, Luigi? So, wir sind wieder da, jetzt können wir mal schauen, ob es funktioniert. Ah, scheiße, nein, Mann. Nein! Himmel! Okay. Geht's nicht? Wahrscheinlich nochmal probieren. Und. Gocki Foti! Hallo. Hallo. Jawohl! Es ist nicht gern! Nein! Hallo. Gino? Hä? Siehst du etwas? Was gesehen? Ah, im Server. Ah, der Shader ist bei mir zerstört. Alles zerstört, der Shader. Alter, Alter. bei mir funktioniert der Shader nicht. Benutze es schnell, so lange geht er. Bist du schon drauf? Jetzt schon, ich hab's immer Ah, noch. Sally Miles. Ciao. Okay. Also. Ah, was, das heisst, ich bin nicht gestorben. Geil. Ja, ah, noch zum Sagen, wir haben schon mal die Folge aufgenommen, aber es hat das Backup nicht gespeichert, was ich gemacht habe. Und ich habe einen anderen Server draufgeladen und dann hat mir den gelöscht natürlich. Die Koordinaten schon wieder. Hm? Was sind Koordinaten schon wieder? Minus 10, minus 30, soviel ich weiß. Okay. Ah ja, da stimmt's. Wir dürfen nicht den gleichen Weg gehen wie letztes Mal, weil dort habe ich mich in die Lava reingebuddelt. Aber die Richtung. Hey, Alter, ich habe heute Nacht, gestern auf heute, den geilsten luzide Traum gehabt, den man sich noch vorstellen kann. Ich habe geträumt, also, ich sag dir mal, wie ich überhaupt luzid wurde, also wie ich ein Klartraum, wie ich klar geworden bin. Du hast dich aufgelöst? Nein. Was? Keine Ahnung. Ich hab gedacht, so, klar, Wasser auflösen. Jo. Egal. Nein, schau, ich sag dir, wahrscheinlich, ich schaue auf Koordinaten, du musst mir nur laufen. Okay, easy. Warte, wo bist du? Papi! Nein! Ey, verlangsam dich einmal. Ich laufe ohne Rennen. Also, wie bin ich überhaupt luzid geworden? Das ist richtig lustig gewesen. Bist du an dort? Du Vogel! Hä, was ist das? Ah, Ah, ich muss in die Richtung. Hä? Also, ich muss gerade überlegen, wie es angefangen hat. Achtung, pass hier auf da. Also es kann jetzt ein Zeitchen gehen, weil es ist ein richtig langer Traum gewesen. In Wirklichkeit war da etwa, wenn das in echt passiert wäre, wäre es etwa 20 Minuten gegangen. So ungefähr würde ich mir das jetzt vorstellen. Und ich bin immer noch am Überlegen, wie es angefangen hat. Ich komme gerade nicht drauf. Okay. Du, egal, währenddessen du noch das Niveau ein bisschen versauen mit einem Flachwitz. Komm auf, Miles, auf, auf, auf. Ja. Wo? Da! Steige du rauf, du! Alles so dunkel gesehen. Ich sehe. Ah, dort. Hey, was siehst Du du denn? Anus! Jo, es ist alles dunkel gesehen. Hä? Jo, es weiß nicht. Wie Bildschirm ist dunkel gesehen. Das F3. Ah, wie hat's angefangen? Ja. Okay, mein Flachwitz. Wo bist du, Alter? Wie nennt man es, wenn Brokkoli, Paprika und Rüebli anstrengend sind? Die sind gemühsam. Alter, von wo hast du den? Selber. Okay, Also, wir von müssen mir. hier oben rechts hin. Ja? Aber Vorsicht, gell? Ja. Ur. So. Hi. Du schon machen. Ah, du grabst schräg. Ah, wie hat denn das angefangen? Irgendwie. Ah! Okay, hör auf. Ich hab gemeint, ich bin aufgewacht. Ich bin aber so müde gewesen, dass ich die ganze Zeit im Wachzustand in Schlafparalyse gefallen bin. Das heißt, ich hab mich mega müssen anstrengen, dass ich mich hab können bewegen. Hoppla. Und dann ist meine Mutter so gekommen und hat gesagt, kann ich bei dir schnell das Fenster aufmachen? Aus keine Ahnung, was für einem Grund. Ich sag so, jo. Und dann so hat sie bei mir das Fenster aufgemacht und ist dann wieder aus dem Zimmer gegangen. So, das hat überhaupt nicht mit dem zu tun gehabt, wie ich luzid geworden bin, aber ich habe es jetzt einfach mal erzählt. Wo bist du? Ja. Du, wie ich luzid geworden bin, du sagst das halt, als wär's irgendwie so, wie ich schwul geworden bin. Alter! Ja. Okay, bin ich klar geworden Also bin. ja, no offense gegen Schwule, aber halt so irgend so etwas so irgendwie. Okay, Wie ich wahrscheinlich. eine Frau geworden bin, ja. Ja. Und dann bin ich im Garten gewesen. Genau, so hat es eigentlich richtig angefangen. Ich bin im Garten gewesen. Und dann habe ich aus irgendeinem Grund geträumt. Das ist so behindert. Au! Das ist so behindert. Wow. Okay, ich bin im Garten gewesen mit dem Cengiz von Ape Crime. Okay, geil. Und wir haben irgendwie so ein komisches scheiß Video müssen drüllen. Das beste Format auf YouTube. Irgendwie so etwas. Okay. Und dann ist meine Mutter aus dem Fenster, hat sie aus dem Fenster rausgeschaut und gesagt, Tino, mach das Fenster zu von dort. Die Fensterläden zu dort. Und in meinem Traum ist das Fenster, wo ich hat müssen Fensterladen zumachen von außen, ist ein Stegen in den Keller durch abgesehen. Das heißt, eigentlich hat es richtig normal ausgesehen, aber es ist halt leicht verschoben gewesen und ich habe nicht gerade gemerkt, dass es ein Traum ist. Ah. Okay. Dort hängt so eine Leiter, wo einfach dort hängt und völlig ungesichert ausgesehen hat. Wahrscheinlich falsch. Völlig ungesichert ausgesehen hat. Okay, und dann, ich getraue mich so zuerst nicht auf die Leiter gumpen, dann kommt so der Cengiz, holt so mega Anlauf, gumpt auf die Leiter drauf und das Erste, was du siehst, ist nicht, er kommt nicht auf die Idee, dann den Fensterladen zu machen, sondern er hat mir die Hand wollen reichen, damit ich dann raufkomme. Und ich so, Alter, mach sie doch du zu. Und er hat irgendwie Deutsch geschnurrt und ich habe halt Schweizerdeutsch geschnurrt und so und das ist irgendwie- Scheiße gewesen. Ja. Nein, keine Ahnung. Und auf jeden Fall hat er dann aus irgendeinem Grund hat er sich einfach irgendwie ist er selber übergeklettert ans andere Fenster. Das heißt, er ist so irgendwie 10 Meter oben gehangen. Und ich frage so, was machst du? Du musst das zumachen. Und dann, er will so wieder überklettern, hebt sich an. Alter, jetzt hör mal auf! Er, Arsch! Jo, du gehst mir vorne Ich will dran. kein Essen mehr! Jo, ich auch nicht. Okay. Was Und dann ist er wieder zurückgeklettert und hat sich an dem Fensterladen festgehabt, wo er hat müssen zumachen, und er ist nicht fixiert gewesen. Das heißt, er ist aufgegangen, während er an dem gehangen ist. Dann ist er verschrocken, hat sich noch jemand anders wollen festheben, geht runter und tätscht mit dem Bauch auf die Stege, überschlägt sich einmal und drückt die Stege durch ab. Dann ich denke so, alte Scheiße, Mann. Und also mega Schiss, kein Scheiße, ist der tot? Und dann kommt er so offen, grinsend, auf einmal hat er irgendwie anders ausgesehen. Weil er hat irgendwie so eine komische Doppelkinn bekommen, aus einem Grund. Und ich so, was reg ich mir so auf, es ist ja eh ein Traum. Während ich das gedacht habe, hab ich gedacht, Scheiße, ist das ein Traum? Ich hab so die Nase zu und dann habe ich können durch meine geschlossene Nase schnaufen und ich so, Alter, wie geil! Dann habe ich gedacht, ja komm, ich bin nicht auf die Idee gekommen, zuerst mal irgendetwas Cooles zu machen. Nein, ich habe gedacht, ja komm, ich kann jetzt fliegen und den Fensterladen zumachen. Einfach so, dann bin ich das erste Mal zum Fensterladen raufgeflogen und habe dann zugemacht und dann also, Alter, warum mache ich da jetzt denn noch zu? Ich kann machen, was ich will. Okay? Wo bist du? Warte kurz. Ich bin da oben. Ich warte auf dich. Und dann, ich sag so zu ihm so, Alter, lueg, ich kann fliegen. Dann ich fliege so offen. Und er schaut mir so nach, er hat überhaupt nicht beeindruckt ausgesehen. Ah, du Kacke. Hat überhaupt nicht beeindruckt ausgesehen. Ja, und nachher habe ich gedacht, Alter, ich könnte ja den Rückwärtssalto üben. Was mache ich? Ich fliege aufs Hausdach rauf, probiere so einen Rückwärtssalto einfach so einmal, einfach so ohne irgendwelche. Einfach so habe ich wollte rückwärts runtergumpen und ich habe so verkackt. Nein, nicht auf dem Haus, auf dem. Weißt du, wir haben in unserem Garten ja so einen Traubenbaum. Dort bin ich auf den Baum rauf und wollte einen Rückwärtssalto drauf machen, bin aber mit den Fies oben an den Ast dran gekommen. Und das hat mich so verdrüllt, dass ich, wenn das in Real Life passiert wäre, hätte ich mir auf jeden Fall die Schulter ausgerenkt oder den Arm gebrochen. Aber da es im Traum war, ist mir da natürlich nichts passiert, weil ich so hure geile Siech bin und so. Wir sind in der Nähe, wir sind nur noch 100 Blöcke entfernt. Oh! Du bin ich, glaub, gestorben, als ich mich aufgebuddelt habe. Aha. Doch, ich mich übergebaut habe. Ja, wahrscheinlich muss man das schnell einfach so machen. Hä? Okay, nein, es sieht hässlich aus. Nein, weißt du was? Komm, wir Was? Gehen dort um. Schau, siehst du dort hinten? Was? Du? Dort, wo ich anschaue, dort jetzt, vor uns hat es noch so eine Erhebung, wo wir, wie eine, wo wir drauf Ah, sind, gehen wir dort hin. ja, okay. Und bin ich stehen geblieben? Genau, bei links Rückwärtssalto, dann beim zweiten Mal bin ich nochmal so gumpt. Und also, als ich das erste Mal habe wollte gumpen, habe ich mega die Überwindung gebraucht, weil ich hatte immer Schiss gehabt, Alter, wenn ich das verkacke, könnte mich hure verletzen. Aber ich habe immer wieder müssen sagen, es ist nur ein Traum, es ist nur ein Traum. Dann habe ich es halt gemacht. Beim ersten Mal habe ich es verkackt, bin mit den Fies an Dings gekommen, hat mir in Real Life die Schultern ausgerenkt. Und beim zweiten Mal bin ich gumpt, leicht rückwärts, habe meine Arme so im Kreis geschwungen und mir unten so in die Kniekehle reingeschlagen, sodass ich nochmal so einen Schwung bekomme. Und dann habe ich es angekriegt. Ich bin zwar nicht auf den Füßen Du gelandet. hast dir in die Kniekehle reingehauen. Ja. Also so. Yay. Jo, Ah. jo, dann krieg ich nochmal einen Schwung. Okay, und dann habe ich zwar einen Rückwärtssalto geschafft, bin aber auf dem Bauch gelandet, aber ich so, ja, ich habe das erste Mal in meinem Leben einen Rückwärtssalto geschafft, ohne dass ich auf den Kopf geflogen bin. Ich habe es mal auf dem Trampolin probiert, ich has, ist richtig scheiße gewesen. Wo bist du, Miles? Rückwärtssalto. Ja, wo bist du, Miles? Ich bin da oben, warte kurz. Sag dir schnell Koordinate. Minus Hä, warum bist du 177 jetzt nicht mit mir mitgekommen? Ich habe mich ja übergebaut. Ah, so, echt? Ja! Ich hab doch gesagt, wir sind auf die andere Seite. Jo, egal, machen wir unsere Du hast ja eigene gesagt, ich Weg. Soll auf diese Seite, also habe ich mich ja dort übergebaut. Ah, okay. Alter Jo, Miles. egal, gehen wir halt schnell separat. Warte schnell. Schon nicht Was sind die Koordinaten, die wir müssen erreichen? Nein, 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 jetzt, ich bin perfekt in der Lage, um zu erreichen. Alter, ich bin am Verhungern, Mann. Ich auch. Jo, ich stirb! Mach alles in eine Kiste rein. Oder merk die Koordinaten, wo du bist, warte kurz. Ich hab das Gefühl, das ändert doch ein bisschen, oder? Es endet richtig bitter. Es endet richtig bitter. Wo sind jetzt meine Truhen? You can do it! Also was? Alte, alte. Ich bin genau auf Höhe 100, schwer. Na, okay, jetzt bin ich gestorben. Jetzt schreibe ich nur schnell die Koordinaten auf. Hast du alles in Truhe gemacht? Ja, also fast alles. Okay. Noch Koordinaten aufschreiben. Was haben wir? Ja. Währenddessen finde ich kurz heim. Minus 2, 1, 3 und minus 1, Ja, 4. Was sind sonst unsere Koordinaten? Minus 10 und minus 30. Ah, okay, jo, ich bin gleich dort. Ich bin so gut wie dort. Also ich muss nur noch ein bisschen buddeln. Ich bin minus 92 in einer geraden Buddelstrecke. Okay. Buddel, buddel, Maulwurf, Maulwurf, ja. Also, okay, ich habe das Salto geschafft gehabt. Und so, also fast geschafft gehabt. Ich habe mich so Okay, mega sicher. Gefreut und so. Ja. Und dann ist es immer wie schlimm. Also dann bin ich wieder auf den Baum rauf und dann ist dort unsere Gartenlehrer gewesen aus unserer Schule. Gartenlehrer. Ja, also wir haben einen Garten und dort immer halt so Pflanzenlehre und so Scheiß machen. Okay. Ja. Alter. Und dann ist er dort einfach dort oben gehockt. Ich schaue ihn so an und ich sag so, Hey, bist du mein Traumberater? Alter! Und er so, ja, bin ich. Im Fall, einer hat 1958 auch mal so einen luziden Traum gehabt, aber er ist nicht so gut gewesen wie du in dem Alter. So ne Scheiß. Was? So ne Scheiß. Ich mach den Lehrer schon ein bisschen da. Jo, In echt. Er ist auch in echt ein bisschen ein komischer Siech. Aber trotzdem. Alter. Ich bin so natürlich so voll mit dem am Schnurren und so. Und dann ist dort oben auf dem Baum auf einmal so ein Tuch gewesen, wo so Zeichnungen drauf gewesen sind. Dann so, ich hab gedacht, schaffe ich es, die Zeichnungen zu verändern? Ich hab so die Hand drauf, schaue weg, wo ich wieder angeschaut habe, haben sich einfach zwei Zeichnungen verschmolzen und sind. Also ich habe gemeint, sie sind verschmolzen, dabei sind sie einfach nur mit so einem grün-gelben Trämmli geworden. Okay. Easy. Und das ist weggefahren? Nein, das ist einfach nur das Zeichnung. Das habe ich noch mit den restlichen Zeichnungen auch gemacht. Es sind einfach noch ein paar Trämmli dort gewesen. Ja. Und sonst ist eigentlich. Ah, und dann bin ich runter, wieder, bin ich irgendwie runtergekommen wieder. Und als ich unten gewesen bin, Was ist minus 10, minus 30? Minus 10, minus 30 und dann minus 10. X minus 30? Ja. Und dann, als ich unten war, bin, ist so eine Libelle in meine Hand reingeflogen. Und ich habe so auf meine Hand drauf geschlagen. Und dann ist langsam alles dunkler geworden. Dann ist es leicht dunkler geworden. Beim zweiten Mal ist mir ein Flieger auf den Nacken geflogen. Ich schlage mit der Hand auf meinen Nacken. Auf einmal habe ich meine Augen zu gehabt. Einfach so, sie sind zu gewesen. Easy, ja. Und, Alter! Weißt du? Und dann sind meine Augen zu. Und ich meine Augen aufgemacht habe, bin ich in meinem Bett gelegen und habe gemerkt, oh Scheiße, jetzt bin ich wach. Dann bin ich ein bisschen aufgeregt, aber ich habe gefunden, ey, so ein geiler Traum, so ein geiler Traum. Ja. Ja, warte, das ist richtig gesehen. Oh je. Ja, das ist richtig. Ja, ich bin gleich dort. Ich muss mir noch über. Was ist Y-Achse? Kann ich auch außen rumlaufen, weil ich habe keinen Bock da. Was ist die Y-Achse? Verdammt. Hä? Was ist die Y-Achse? Hey, mein Punktestand 0. So, jetzt probier es nochmal. Diesmal mache ich keinen Fehler, jetzt nehme ich ein paar Blöcke mit. Jo, ist ein cooler Traum gewesen. Was hast du eigentlich so geträumt? Träum. Ah, geil. Ja, geil. Magst du dich nicht erinnern? Ich bin so innovativ. Alter, du Innovativant. Innovativ Fand. Mein Rüssel ist so lang, dass er einen Doktortitel bekommen hat. Ich bin so innovativ Fand. What the fuck? Okay, wir müssen schauen, da sind ein paar Zombie-Pigments in unserer Real-Life-Welt. Und in unserer Oberflächenwelt. What the fuck, was reden wir gerade? Ich stell's mir grad so vor, so. Alter Miles, pass auf! In meinem Zimmer ist ein Zombie-Pigment. Einfach so. Okay. Einfach so. Ja, dann einfach so ein Schwein ohne Gehirn. Ah! Wir Wenn haben ich bestimmt höre- wissen, dass sie kein Gehirn. Ich meine, Jo, sie weil es Zombie-Pigment. Jo, ein Schwein, wo gerade am Gehirn rumgehaut. Wie scheiß Schnupfen, Alter. Weißt du, was ich scheiße finde? Dass Zombies nicht mehr Türen kaputt machen. Auch im Hart nicht. Ja, auch im Hart nicht. Es ist Ja, jetzt auf scheiße. Hart. Es ist schon die ganze Zeit auf Hart. Außer ich glaube, eine Zeit lang ist es jetzt noch auf normal gewesen. Ja. Aber jetzt ist es wieder auf Alter. Hart. Oh, scheiße, falsch. Jetzt ist es wieder auf Full Hard, Mann. Gottverdammt, was geht's? Alter, wenn ich höre, schon so eine scheiß Base. Höhe, entweder hoch oder tief, ich weiß nicht, ich sagen 75 oder so. Ja? Ja, ich bin jetzt bei 76. Aha. Okay, gut, dann ist es ein bisschen tiefer. Oder höher. Miles sent email. Okay, ja, ich muss jetzt noch essen. Oh! Assis. Okay. Hey, aber du hättest noch 2 Minuten, Miles. Ich bin ein Trottel, ich baue mit Holz. Was ist Scheiß drauf, meine- Mhm. Yeah, I'll be there in a moment. Miles, can you sit, go to take a bath? Like, Huh? Can you sit in the bath for 5 to 7 minutes so you can play for Okay. Also Miles, Also schon noch 5 Minuten. Du kannst noch 5 Minuten. Ja, Ganz chill. Wenn meine Schwester Da ist meine Dings und meine Items sind da. Meine XP auch! Alter, ich bin so froh, dass ich das Fenster zu habe. Was? Ich bin froh, dass ich das Fenster zu habe. Was ist, wenn deine Nachbarn durch Wand können hören? Durch Wand können hören. Ja, sie sind ultra Wandhör. Und schon. No! Jüsch, was für eine super Leck du mir am Bobby. Ja, Nägerli, nein auch. Da Was der Neger hat ein Auge. Ich hab gesagt, ja, Nägerli, nein auch. Alter, wer bin ich eigentlich dort an der scheiß Basis? Wahrscheinlich bin ich unterwegs zurück. Ich finde dich. Ah, okay. Sicher. Ja, nein, ich bin gerade am Abendbuddeln. Warte kurz. Sag mir einfach, wie hoch es dort ist. Okay, aber für das bin ich zuerst wieder dort angekommen. Warte, ich hab Bist du gerade etwa auf der Höhe? Nein, ich bin eben gerade auf Höhe 76. Okay, ich bin auf Höhe 64. Okay. Ja, ah. Jetzt darf ich echt nicht verrecken. Okay. Sorry, ich hab geniest. Ja? Ich hab gespritzt. Sorry, aber ich spiel's. Psst. Ich hasse den Wecker. Also eigentlich hasse ich ihn nicht. Aber jedes Mal, wenn ich ihn höre, dann zuckt mein ganzer Körper zusammen vor Wut. Für eine kleine Millisekunde. Ja, bei mir auch. Weil es ist mein Schulwecker. Ah, genau. Und immer wenn ich den höre, ich sag dir, ich habe einmal wollen hören, was habe ich alles für Klingel. Ich höre den Ton, Alter, ich habe gedacht, Alter, meine Ohren verbrennen jetzt gerade, wenn ich das höre. Obwohl ich den Ton gar nicht so schlimm finde. Es ist der erträglichste Schulwecker für mich. Es ist der erträglichste Schulwecker, den ich kann am längsten lang hören. Also, normalerweise muss ich immer meine Schulwecker immer wieder ändern, weil es mir zu sehr Die ankotzt. Wecker immer ist, die Nachbarkunden singt eine Sonata in D-Moll und du würdest es schrecklich finden, weil es halt Schulwecker ist. Ja. Ja. Frage nicht, wieso in D-Moll. Oder eine Sonata. Aber manchmal habe ich schon das Gefühl, woran laufe ich eigentlich. Jetzt bin ich wieder an dem Ort. Urr. Alter, wo durchlaufen. Urr. Wahrscheinlich nehme ich meine Truhe lieber mal schnell zum Inventar. Da. Ich habe keinen scheiß Bock zu mir einen Crafting Table bauen, weil ich schon irgendwie drei Stück versch. Oh, Halleluja! Hast du gefunden? Ach, Hä? Okay, welche Höhe? 45. Ich muss jetzt grad essen, ich gehe schnell in unsere reale Welt. In die andere Welt. So. Ich bin Teleport. Ah ja! Was für Zeit ist in der realen? In unserer Welt. Die Tageszeit da. Ah, Alter, wir sind so unreal, Mann. Minecraft hat um sie gesucht. Hey, was? Der Oktopus, der Blowjob. Was Egal. willst du? Ja, ich. Wir sind wieder da. Also, warte. Oh, wie geil. Das ist einfach geil ausgesehen. Der Blitz ist gerade genau auf euer Haus eingeschlagen. Oh, Hä? Was? So. Ja, in Real Life oder was? Wo? Nein! In der Minecraft-Welt. Auf mein Haus! Ja. Oh, Scheiße, Mann, lösch's an. Ich glaube, es regnet, oder? Lösch den Blitz. I. Schießen wir Blitz auf Leute an. Alter, einfach ein Blitz bei mir. Hast du Screenshots gemacht? Nein. Ah, Alter, gruselig. ich glaub, der Zombie macht meine Türe kaputt. Ich bin tot. Weißt du, was am langweiligsten ist? Oh, okay. League of Legends Let's Plays. Ja, und wir. Ja, Respawn Das und genau. ich bin tot, die Sachen sind da. Okay, alles schon gut. Ich hab's auch geschafft. Mal kurz. Okay. Dann, jo. Ich lieb den Weg zum Portal, er ist mega schön. Ja. Also ja, ich muss dann gerade wieder gehen. Nimmst du noch ein? Nein, ich stelle gerade ab, weil wir haben jetzt dann auch schon 25 bis 30 Minuten. Easy, also wir sehen uns morgen, nächste Woche oder in 2 Jahren, wie jetzt vom letzten Let's Play bis zu dem da. Oder wie es auch kommt. Tschüss. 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 Also ich laufe wahrscheinlich in mein Haus hinein, weil einfach noch als sicher sein. Alter, ich schwöre, jetzt wird ich vom Blitz getroffen und verreckt. Ja, also bis später, Gino. Junge. Ja. Lol. Ja. Alter, schnell weg. Ah, sicher, hä? Ah! Okay. Was ist? Regnerisch. Okay, dann sehen wir uns morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss. Ah! Also bis morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss.